Hallo und herzlich willkommen zu diesem Video. Mein Name ist Daniel und in diesem Video zeige ich dir, wo du Soundeffekte für deine Videos herbekommst. Ist eigentlich ganz einfach, ich will nicht lange rumblubbern. Du bekommst Soundeffekte von YouTube und wo, das schauen wir uns jetzt an. Ja, und die erste Anlaufstelle ist mal wieder YouTube. Dort gehst du in ein YouTube-Studio, gehst hier unten auf dieses Kamerazeichen in die Audiobibliothek und dann gibt es neben Musik diesen Reiter mit Soundeffekte und dort kannst du zig Soundeffekte dir runterladen. Ja, kannst hier oben auf den Reiter klicken, da siehst du hier, da gibt es wirklich alles, menschliche Stimmen, Autos, Door, Closing, keine Ahnung. Hör dich einfach mal durch und zieh dir das, was du brauchst für deine YouTube-Videos, und das ist für mich die erste Anlaufstelle, wenn ich was für meine Videos brauche. Und so offensichtlich wie es ist, so leicht übersieht man das Ganze auch dann mal. Ja, du hast gesehen, es ist wirklich ganz einfach, Soundeffekte für deine Videos zu bekommen. Es gibt natürlich noch mehr Archive, doch viele sind nicht wirklich legal oder gratis. Und hier bei YouTube fährst du wirklich auf einer sicheren Schiene. Das ist freigegeben von YouTube und die kannst du halt optimal für deine YouTube-Videos verwenden. Ich tue dir aber trotzdem noch mal in die Videobeschreibung einen Link rein, wo es noch Soundeffekte gibt, die frei sind, die du auch für deine Videos verwenden kannst. Ansonsten kauf dir einfach eine Sample-CD mit Soundeffekten, gibt es auch. Ist auch ein Link in der Beschreibung, kannst du dir angucken und dann sollte es eigentlich zum Nachvertonen deiner Videos reichen. Kommt halt immer darauf an, was du machst. Bei Tutorials brauchst du natürlich nicht so viel Soundeffekte. Wenn du einen Spielfilm machen willst oder einen Kurzfilm, dann je nachdem in welche Richtung das geht, brauchen wir natürlich immer so Soundeffekte. Gut, lange Rede, kurzer Sinn. Ich hoffe, ich konnte dir helfen. War ein kurzes Video, aber dafür mit tollen Informationen. Und ich würde mich freuen, wenn du dem Video einen Daumen nach oben gibst. Wenn du mir ein Abo am Start lässt, dann sehen wir uns jede Woche hier, jeden Sonntag auf meinem Kanal wieder. Ich freue mich, dich wiederzusehen. Bis dahin, dein Daniel. Ciao.